Ja, unsere Tage in der Schweiz sind definitiv zählt. Noch dreimal schlafen, dann geht's los. Wenn ihr das Video seht, sind es sogar nur noch zweimal schlafen. Viele von euch haben uns noch gefragt, ob wir nicht den zweiten Teil vom Probepacken doch noch machen können. Eigentlich haben wir gedacht, dass wir keine Zeit mehr haben für das. Aber ja, ich glaube, wir gehen jetzt gleich mal noch schnell schauen, wie die Meli sich so macht beim Packen. Ist ja vielleicht schon auch noch spannend zu sehen, was bei einer Frau so alles mitkommt. Und ja, sie hat da schon ein bisschen vorbereitet. Wolltest du uns mal kurz erzählen, was das du alles mitnimmst, was so Kleider und so anbelangt? Allzu viel kann ich nicht mitnehmen. Also ich nehme eine Jeans mit, einfach so einen Basic Jeans, ein paar Stoffhosen. Ich denke, die werden dann sicher mal, sind schon älter, werden dann sicher mal ersetzt durch ein paar andere. Dann zwei Paar Shorts. Ich habe fast keine kurze Hose mehr, weil ich eigentlich alles weggegeben habe. Und mir ein bisschen alles verleidet war, aber ja, ich habe jetzt mal die zwei. Dann ein so ein Röckchen, ist mir so ein langes T-Shirt. Dann habe ich im Moment erst vier T-Shirts. Wahrscheinlich kommen dann noch ein, zwei Shirts dazu, beziehungsweise eins habe ich dann auch noch beim Flug an. Und ich rechne damit, dass ich dann halt in den ersten Tagen mal noch eins kaufe, weil, wie ihr seht, ich habe da nicht so viele Farben. Und es sollte schon noch ein bisschen Farbe dazukommen. Ich glaube, das ist kein Problem in Indien und so. Ja, ich glaube auch etwas nicht. Farbiges zu bekommen. Und dann habe ich noch, ich habe keinen dicken, warmen Pulli, sondern ich habe einfach ein Longshirt, also beziehungsweise zwei Longshirt, ein leichtes Blüsli und so einen Kapuzenpulli, einen leichten. Richtig, also etwas Warmes habe ich nicht. Dann habe ich, Hoffentlich wird es ja nicht allzu kalt. Ja, ich rechne nicht damit. Dann habe ich ca. 10 Paar Unterhosen, etwa 6 Paar Socken, lange, kurze und dann auch noch ein paar dicke. Dann habe ich einen Sport-BH und zwei normale. Und Badeding-Sachen habe ich ein Bikini, ein Backkleid und so ein Longshirt. Ich nehme es jetzt mal mit, weil ich noch nicht etwas brauchen kann. Vielleicht zum Surfen wäre es wahrscheinlich nicht schlecht. Ich hoffe, ich kann es dann sicher mal brauchen. Und sonst, ja, verschenke ich es dann. Mal schauen. Schuhe habe ich Nikes. So China-Schläppli, wie man ja oft sieht. Und ein paar Sandalen. Die sind aber auch schon eigentlich ziemlich durch. Ich freue mich dann schon auf ein neues Paar. Ja, das wäre es mal kleidertechnisch bei mir. Ich bin jetzt mal gespannt, wie das dann aussieht mit dem Platz. Ich packe das jetzt mal ein. Aber ohne Musik geht nicht. So, wie ihr seht, und wie auch ich jetzt sehe, ich packe es nämlich zum ersten Mal, hat es zum Glück noch ein bisschen Platz. Weil, also wenn ihr das Video vom Flo schon gesehen habt, habt ihr vielleicht bemerkt, dass beim einen oder anderen noch fehlt. Er hat die ganze Technik und ich habe dafür das Necessaire und die andere Sachen. Das soll ich da mal noch parat machen. Also so viel zum Thema, was Meli alles noch von mir muss mitnehmen im Rucksack. Das sind meine Sachen. Und das sind Meli ihre Sachen. Also Nein. so ganz stimmt das also nicht. Nein, ich muss sagen, Shampoo ist da auch noch dabei, das ich brauchen kann. Genau, auch so Plus- nur zum ganz schnell sagen, Deo, Shampoo, Seife, Gesichtscreme, Handcreme, Bodycreme. Das ist so ein bisschen zum Waschen. Sonnencreme, wir nehmen jetzt einfach mal die mit, die wir jetzt noch hatten, sind noch verschlossen. Ich dachte, ja, nachher schleppen wir nicht immer so viel um, dann kauft man auch immer vorzu. Dann Rasierer, eine Bürste, der Tangle Teezer, ich weiss nicht, ob ihr den kennt, das ist mega gut. Tangle Teezer. Dann Pinzette, Nagelclips, ich bin noch nicht ganz sicher, ob wir mit dem Also wir werden mit Handgepäck gehen, also wir werden es nicht einchecken. Mal schauen, ob sie es wegnehmen. Aber wir probieren es jetzt mal. Dann Puder, Mascara und Augenbrauenstift. Dann hier das ganze Linsenzeug für mich. Und Wattestäbchen, Feuchttüchli und Desinfektionsmittel. Und das wäre es eigentlich. Ah, Zahnbürste und Genau, Zahnbürste und müssen wir noch Zahnpasta posten, fehlt also noch. Neu, wenn wir jetzt noch. Ja. Und ich muss auch noch ein paar Rasierklingen nehmen. Genau. Und was wir jetzt hier noch haben, sind zwei Seidenschlafsäcke und unser Maulörgeli. Wo wir probieren, oder wo wir Ja, vorhaben, ist so ein bisschen, ja, ist zu so ein bisschen lernen mal zu im Witz spielen. entstanden und das haben wir uns jetzt halt so eingebrockt. Ich weiß gar nicht, wie aufmachen. Ja, okay. Ja, genau. Schon lange nicht gespielt. Das da oben. Ja, genau so. Ah, jetzt? Ah, jetzt. Eben, es ist vorhin gegangen. Ja, genau. Ja, mal schauen, wir nehmen es jetzt mal mit. Wir schleppen das jetzt mit. Ja, ist ja so Mal schauen. Wenn ich Ja, es ist zurückkomme, schon kann ein bisschen ich's. unnötig, wenn wir eh nicht so viel Platz haben, aber ich glaube, ja, Ja, wir nehmen das irgendwie jetzt einfach mit. Musik, ein bisschen Musik muss dabei Das Ganze sein. werden wir da in dem Necessaire verstauen. Wir haben nie so eins gehabt zum Aufhängen, aber ich glaube, wir werden das ziemlich zu schätzen wissen, weil es auch nicht überall einen Ablage gibt oder so. Da kannst du es einfach nicht mehr aufhängen, in einem Hostel oder so. Ah ja, und was noch fehlt, es fehlt halt immer irgendetwas, ist die Reiseapotheke. Wir nehmen nicht so viel mit, aber das eine oder andere wird auch noch drin sein. Sachen, die ich anlege. Einfach ein paar bequeme Hosen, meine Nikes und die Regenjacke. Das ist meine einzige Jacke, die ich mitnehme. Wenn es dann mal kalt wird, müssen wir halt mal etwas anderes noch besorgen. Der Laptop würde dann hier vorne reinkommen. Hier jetzt so das Laptopfach. Also die ganzen Dokumente und so. Da Genau, kann man auch kann noch man auch mitnehmen. Dokumente dann verstauen. Unsere Reisepass. Genau, ah, das kann ich gerade hier oben nicht tun. Das ist dann so für unterwegs. Und passt eigentlich bis jetzt gut zu, oder? Ja, eigentlich schon. Also der Laptop ist noch nicht drin, aber er braucht nicht so viel Platz. Also da oben hat er immer noch Platz, aber das ist ja gut so. Ja, das muss eben noch die Reiseapotheke nehmen. Genau. Also. Ja. Ja. Nicht schlecht. Bin zufrieden. Bist du auch zufrieden? Ja. Ja, ich auch. Bist stolz. Wer hätte das gedacht? He? Ja, nein, es ist wirklich sehr rasch gegangen. Und ja, ich hoffe, alles dabei. Und was ich nicht dabei habe, kann ich unterwegs posten. Mein Gott. Und vielleicht hast du im Moment ist es mega angenehm, aber eben der Laptop ist noch nicht drin und die Reiseapotheke ist noch nicht drin. Und vielleicht noch ein Buch oder so. Also, wenn ihr noch Fragen habt oder sonstige Meinungen zum Gepäck, ja, könnt ihr die gerne stellen oder könnt ihr die gerne teilen. Und ja, ich wünsche euch eine gute Zeit und bis zum nächsten Mal. Tschüss! Ja. Aber nein, das nicht. Ja, eben, das genau. Putz nicht filmen, nein. Schaut mal! Schon jetzt schon fast kein Platz mehr. Das Punkt, ich versuche alles hier runter und das bitte nicht filmen.